Late Night auf dem Rooftop Das Song ist aus der Boomba I'm Danergy, got a lot of energy Also, wir gehen rein, ganz schnell in Twitch Girl Eine Runde, Digga, heute Ich hab auch jemanden rausgesucht, ich bin einfach vorbereitet heute Hier, sie hier, da waren wir noch nicht, oder? Kann ich mich nicht erinnern, Digga Hab ich gut ausgewählt, sag dir ehrlich Dann lass rein Oh, das ist echt Danergy Danergy Fünf sechs Wörter über mich Oder random Und ich starte Hä? Fände ich cool Fände ich cool Fünf sechs Wörter über mich Hab auch ein paar Fragen dabei Ja, gerne Hau mal raus Hardstuck Nein Nein, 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 nein Was hat es mit Hardstuck auf sich? Mix nix Hardstuck, alles gut Okay, okay Oh, schwierig Lass mich mal überlegen Ich spiel sehr viel League of Legends Ich war mal besser Tatsächlich, auch auf Stream spiel ich besser Weil der Chat mich da tatsächlich nicht ablenkt Fullcam Drei Dinge, Chat, drei Dinge Drei Dinge, die ein Mann haben muss, um dir zu gefallen Boah, nee, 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 nee In die Richtung brauchen wir nicht gehen Was? Ich komme immer zu spät zu meinen Streams Aber, aber Okay, jetzt sind es keine Fragen mehr Sie haben mich einfach auseinandergenommen Was für eine Superkraft ich gerne hätte Durch die Zeit reisen können Oder zumindest, äh, Zukunft vorhersehen Ich brauche Fragen, Chat Let's go Wo seid ihr, Digga? Eine Geschichte aus meinem Leben Ich kann Keyboard spielen Ich gucke gerne Anime Ich kann Anime zeichnen Jeder, der reinkommt, fragt, ob ich die Gitarre spiele Aber ich spiele sie nicht Mein Favorite Anime Naruto Ganz klar Okay Du brauchst mehr aus meinem Leben Ich glaube, jeder hat so eine tragische Geschichte Und sein Päckchen mit sich zu tragen Aber das könnte ich hier nicht Okay, sag einfach gar nichts Digga, sie macht es mir übel schwer, Chat Ich mache es dir schwer Es tut mir leid Ich bin kurz davor, dass du verschieben mit ihr, Digga Was haben wir noch? Was aus meinem Leben? Boah, schwierig Heute kracht es hart, Bro Ich mache einfach Ruck Heartstuck, du bist heartstuck So stuck in my ass Einsame Insel mit einer Sache Darf ich jetzt sagen Dieser O'Toodles von Mickey Mouse Wunderhouse Weil der immer Sachen herzaugen kann Ich glaube, das Ding heißt O'Toodles Drei reine Wörter Egal was, komm, wir machen Bang einfach Ich sag mal so, der Natschi Dann würde mir wahrscheinlich auch nichts einfallen Warum wolltest du mir nicht sagen, was ihr Type of Boy ist, Bro? Okay, nice Na guck mal, ich lebe vielleicht in meinem Tsukuyomi Weil ich denke, ich komme wieder Emerald Aber ich komme nicht Emerald Oh Tsukuyomi ist krass Mitschreiben Sternzeichen Krebs Ich bin Wassersternzeichen Mein Planet ist der Mond Planet, Mond Okay, das ist krass Jetzt haben wir es doch Dann sehen wir uns in einer Stunde Das hört sich super an Okay Was war das gerade für ein Fiebertraum, Chat? Kann man das über den jemand sagen? Okay, ich brauche ein Beat, hä? Oh, na sag mir Wo willst du hin heute Nacht? Heart so stuck Du bist hart und stuck Ja, ich bin lange wach Nur um dich zu sehnten Certified Bunga Bro, es ist einfach ein fucking Certified Bunga Warum schreibe ich nicht so welche Songs? Ja, so wie es auf sie bist du hartstuck Aber egal, so wird mir Spaß machen Eigentlich bist du besser in LOL Doch du wirst vom Chat nur getrollt Und dann wieder auf Heartstuck Eigentlich bist du gut in LOL Aber du bist nur getrollt Und ey, naja, dann war's da Schon cool, oder? Olga, sag mir Wo willst du hin heute Nacht? Ja, ich bin lange wach Bist du hier oder Snack? Ja, so wie es aussieht, bist du hartstuck Das war crazy Ey, W ist an jeden, der hier mitgeschrieben hat An die ganzen OGs, an Vlogs, an die ganzen Mods Auch an die ganzen neuen Leute, die heute das erste Mal dabei sind Und an die ganzen Leute, die immer wieder dabei sind Ich seh euch, Chat Deswegen liebe an euch, Bro Liebe, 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 Mann Sind sie bereit? Soundalerts auch aus Ich hab jetzt alles aus Ich sag dir, wenn da ein Virus drauf ist, ne? Ich finde, das kann man diesem Danerty vertrauen Double Ohn, ich hab mir das hier geholt Ich fettsack, hey, Mann Warum mich so ein fettsack? Och, dicker Okay, are you ready? Lina Du hast es mich schwer gemacht Aber das ist egal Dieser Song ist für dich Oh, girl, sag mir Wo willst du hin heute Nacht? Ja, ich bin lange wach Bist du hier oder Snack? Ja, so wie es aussieht, bist du hartstuck Aber egal, solange Spaß macht Eigentlich bist du gut in LOL Aber du wirst nur getrollen Und Lina, ja, dann machst du das Also, glaub mir, wenn ich sage, komm mir Auf ne Reise Bis zum Mond und zurück Ja, wir sind dann ewig zusammen Im Tsukuyomi gefangen Schau Ich wollt schon immer Hokage werden Das weiß doch jeder Für mich wäre sogar Minato kein schwerer Gegner Itachi ist genio, zugefangen Das ist gar kein Thema Anime-Zeitung aus deinem Fehler Aber sag mir Wo bist du hin heute Nacht? Ja, ich bin lange wach Bist du hier oder Snack? Ja, so wie es aussieht, bist du hartstuck Aber egal, solange Spaß macht Ja, endlich bist du gut in LOL Aber du wirst nur getrollen Und Lina, ja, dann machst du das Und ich erfülle dir Wünsche Wie ein Mickey Mouse, Wunderhaus Und im Gegenzug sagst du mir die Zeit voraus Sag mir, was soll das alles mit der Gitarre an der Wand? Ist das nur Deko oder lernst du's irgendwann? Lern von dir Klavier, schau auf deine Hand Komm, wir machen Fußabdrücke am Strand Aber Lina, irgendwie weiß ich nicht Ja, wie ich mit dir hin soll Du bist geheimnisvoll Weil man die harte Schale von dem Krebs schwer aufrichtet Und sag mir Wo bist du hin heute Nacht? Ja, ich bin lange wach Bist du hier oder Snack? Ja, so wie es aussieht, bist du hartstuck Aber egal, solange Spaß macht Ja, eigentlich bist du gut in LOL Aber du wirst nur getrollen Und Lina, ja, dann machst du das Ja, du bist hartstuck Stuck mit deiner Hilo Hartstuck Oh mein Gott Es war legit alles drin, sogar der Mond Oh mein Gott Es war sogar der Mond Wir müssen es uns nochmal anhören Certified Bunga Ich glaube, das wird mein Klingelton Das ist so toll Danergy, vielen, vielen Dank für dieses Meisterwerk Merci beaucoup, vielen, vielen Dank Das ist wirklich insane Das ist insane Das gefällt mir richtig, richtig gut Geil, Jess Ey, Double U nochmal bitte an jeden hier, Digga Lina Lina Du hast es mir schwer gemacht Aber das ist egal Dieser Song ist für dich Olga, sag mir Wo willst du hin heute Nacht? Ja, ich bin lange wach Bist du hier oder Snack? Ja, so wie es aussieht Ja, so wie es aussieht, bist du Hartstuck Ja, aber egal, solange Spaß macht Ja, eigentlich bist du gut in LOL Aber du wirst nur getrollen Und Lina, ja, dann war's das Also glaube, wenn ich sage, kommen Auf ne Reise Bis zum Mond und zurück Ja, wir sind dann ewig zusammen Im Tsukuyomi gefangen Schau, ich wollt schon immer Hokage werden Das weiß doch jeder Für mich wäre sogar Minato kein schwerer Gegner Itachi ist genio, zugefangen Gott, das ist gar kein Thema Anime-Zeitung aus deiner Fehler Ja, aber sag mir Wo bist du hin heute Nacht? Ja, ich bin lange wach Bist du hier oder Snack? Ja, so wie es aussieht, bist du Hartstuck Aber egal, solange Spaß macht Ja, eigentlich bist du gut in LOL Aber du wirst nur getrollen Und Lina, ja, dann war's das Und ich erfülle dir Wünsche Wie ein Mickey Mouse, Wunderhaus Und im Gegenzug sagst du mir die Zeit voraus Sag mir, was soll das alles mit der Gitarre an der Wand? Ist das nur Deko oder lernst du's irgendwann? Lern von dir Klavier, schau auf deine Hand Komm, wir machen Fußabdrücke am Strand Aber Lina, irgendwie weiß ich nicht Ja, wie ich mit dir reden soll Du bist geheimnisvoll Weil man die harte Schale von dem Kretz schwer aufrichtet Sag mir, wo willst du hin heute Nacht? Ja, ich bin lange wach Bist du hier oder Snack? Ja, so wie es aussieht, bist du Hartstuck Aber egal, solange Spaß macht Ja, eigentlich bist du gut in LOL Aber du wirst nur getrollen Und Lina, ja, dann war's krass Ja, du bist Hartstuck Stark in deiner Hilo Hartstuck Ah-ah-ah-ah-ah